Ja, ewiges Nichts. Schutz! Dann war es also keine Lüge. Komm näher. Schutz! Schmerzen! Feuer! In Ketten! Vergeht! Erhebt euch! Wut und Hass sind die Wahrheit. Wollt ihr nicht vergehen? Zora! Hast du ein Herz übrig? Gehen wir zusammen. Es gibt kein Licht. Verfluchtes Schlüsselschwert. Herzen sind Macht. Seht die Macht meines Herzens. Fühlt sie. Kennt sie. Akzeptiert sie. Wut. Hass. Neid. Seht, wie mich die größten Tugenden des Herzens stärken. Ist das alles? Ist das die Stärke eurer Herzen? Das Nichts wird ewig. Ich werde das Licht und die Dunkelheit verschlingen. Sora! Bist du sicher, dass du Riku trauen kannst? Riku! Bist du nicht neidisch auf Sora? Sora! Riku! In euren Herzen herrscht Falschheit. Wagt ihr es, das zu leugnen? Warum hasst ihr die Dunkelheit? Umarmt die Dunkelheit. Verfluchter Narr! Verfluchter Narr! Ich habe ihn getroffen. Er ähnelt dir wirklich sehr. Du hast gerufen? Das schreit nach einer Feier. Das Schlüsselschwert. Eine wahrlich großartige Waffe. Wäre sie doch nur in fähigeren Händen. Wie schade. Und ich dachte schon, wir könnten Freunde werden. Wie lange ist es her, dass ich diesen Namen hinter mir ließ? Von dieser Kairi weiß ich nichts. Und was Riku betrifft, warum fragst du nicht den König? Ja, Kingdom Hearts, erfreue und labe dich an diesen Herzen, die wir dir darbringen. Wirf dein fahles Licht auf dieses leere Reich. Ich teile deine Macht mit allen Niemanden. Schon bald. Allerdings. Ich habe mich schon gefragt, wer es wagt, Hand an mein Kingdom Hearts zu legen. Und welche Überraschung. Ich treffe die gesamte Bande an, wie überaus praktisch. Ansem der Weise. Welch jämmerlicher Anblick. Schüler werden oft wie ihre Lehrer. Und einem Narr folgt auch nur ein Narr. Schließlich wäre nichts von alledem geschehen, gäbe es dich nicht. Du bist der Ursprung aller Herzlosen. Deine Forschung war es, die letztlich mich ermutigt hat, weiterzugehen, als du es je gewagt hättest. Ja, und mehr noch. Ich führe fort, was du selbst begonnen hast. Herz für Herz erschaffe ich eine ganz neue Welt. Ich dachte, du würdest mich dafür loben, aber alles, was du tust, ist mir im Weg zu stehen. Aber ich verstehe das. Im Gegensatz zu mir hast du ein Herz. Und das vermagst du nicht zu kontrollieren. Zerfressen von dem Neid auf deinen Schüler, der dich übertroffen hat. Oh, mein Kingdom Hearts, in Trümmern, jetzt muss ich wieder ganz von vorn anfangen. Krieger des Schlüsselschwerts, rückt aus und bringt mir noch mehr Herzen. Bewohner des Lichts, antwortet mir, warum hasst ihr die Dunkelheit? Dann erlaubt mir noch eine Frage. Ihr akzeptiert die Dunkelheit, lebt aber im Licht. Warum verabscheut ihr uns, die wir an der Grenze des Nichts taumeln? Uns, die von Licht und Schatten abgewiesen wurden, ohne die Wahl gehabt zu haben? Mag ja sein. Aber sagt, gab es denn je für uns einen anderen Weg? Ich empfinde keine Trauer, egal welches Leid der Welt widerfährt, egal was ihr denkt, was ihr fühlt oder wie ihr vergeht. Höre mich, Kingdom Hearts, wir müssen wieder von vorn beginnen. Aber sei versichert, ich werde dir so viele Herzen wie nötig darbringen. Wisse, du brauchst mich und ich dich, nur so sind wir vollkommen. Erhöre mich, Kingdom Hearts, verleih mir deine Macht, damit wir vollständig werden. Die Macht, die Narren auszulöschen, die uns daran hindern. Herzen erbebend vor Hass, Herzen lodernd vor Wut, Herzen zerfressen von Neid. Dieser Narr Ansem sagte, das wahre Wesen des Herzens entziehe sich seinem Verständnis, aber nicht meinem. Herzen sind der Quell aller Macht. Nun, eure Herzen haben euch offenbar zur Auslöschung verdammt. Es zahlt sich wohl nicht aus, steht seinem Herzen zu folgen. Das werde ich mir merken müssen. Ich brauche mehr Wut. Ich brauche mehr Herzen. Bedauerlicherweise habe ich das. Helden aus dem Reich des Lichts, ich werde nicht zulassen, dass alles endet. Nichts so, wenn Licht und Dunkelheit ewig wären. Dann wären auch das Nichts und die Nichtigen auf ewig. Aber euer strahlendes Licht soll das wohl, ja? Bedauert. Heimei. Wim YouTube. 232. 225. 233. 255. Baldup. 265. 211.